Hallo zusammen. Willkommen in Spanien. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. die Boxengasse. Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Barrichello ist jetzt Fünfter, direkt hinter dir. Coulthard hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Villeneuve ist jetzt Fünfter, direkt hinter dir. VAR steht an der Box bereit. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Barrichello ist jetzt Fünfter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Prost steht an der Box bereit. Benetton steht an der Box bereit. Nick Heidfeld fährt in die Boxengasse. Ferrari steht an der Box bereit. Jordan steht an der Box bereit. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Barrichello ist jetzt Fünfter, etwa 3 Sekunden hinter dir. Williams steht an der Box bereit. Jarno Trulli fährt an die Box. Jaguar steht an der Box bereit. BAR steht an der Box bereit. Barrichello fährt eine Drei-Stop-Strategie. Arrows steht an der Box bereit. Trulli fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Herbert fährt in die Boxengasse. Jenson Button fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Minardi steht an der Box bereit. Herbert fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Frentzen ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Marc Gené fährt an die Box. Benetton steht an der Box bereit. Prost steht an der Box bereit. Gené fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Ferrari steht an der Box bereit. McLaren steht an der Box bereit. Jean Alesi fährt in die Boxengasse. Jordan steht an der Box bereit. Jaguar steht an der Box bereit. Giancarlo Fisichella fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Coulthard ist jetzt Dritter, direkt vor dir. Du bist jetzt Vierter. Frentzen ist jetzt Fünfter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Schumacher fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. David Coulthard fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Frentzen fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Irvine fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Verstappen fährt an die Box. Häkkinen ist jetzt Erster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Jos Verstappen fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Minardi steht an der Box bereit. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. Gaston Mazzacane fährt in die Boxengasse. McLaren steht an der Box bereit. Strategie. Du bist jetzt Erster. 15 Runden gibt's noch zu fahren. Häkkinen ist jetzt Zweiter, direkt hinter dir. Reifenwärmer runter. Du bist jetzt Erster. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Michael Schumacher hat die Führung übernommen. hinter dir. Arrows steht an der Box bereit. Schumacher ist jetzt Erster, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Häkkinen ist jetzt Dritter, etwa 3 Sekunden hinter dir. De la Rosa fährt an die Box. Williams steht an der Box bereit. Benetton steht an der Box bereit. Button fährt in die Boxengasse. BAR steht an der Box bereit. Schumacher ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Häkkinen ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Jacques Villeneuve fährt an die Box. Ferrari steht an der Box bereit. Prost steht an der Box bereit. Michael Schumacher ist jetzt an der Box. Nick Heidfeld fährt in die Boxengasse. Schumacher ist jetzt Erster, direkt vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Häkkinen ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. der Box bereit. BAR steht an der Box bereit. Ferrari steht an der Box bereit. Jean Alesi fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt Erster. Acht Runden hast du noch vor dir. Häkkinen ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Arrows steht an der Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. Barrichello fährt an die Box. Jordan steht an der Box bereit. Verstappen fährt in die Boxengasse. Minardi steht an der Box bereit. Jaguar steht an der Box bereit. Gené fährt an die Box. Du bist jetzt Erster. Sieben Runden gibt's noch zu fahren. Häkkinen ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Minardi steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Sechs Runden hast du noch vor dir. Häkkinen ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir.